Die nächste Übung, die ich dir zeige, ist, um die Mobilität in deinem Sprunggelenk zurückzugewinnen. Ich habe festgestellt, viele haben Probleme mit der tiefen Hocke, was nicht unbedingt nur an Knie und Hüfte liegt, sondern es fängt viel tiefer an mit dem Sprunggelenk. Dazu kannst du folgende einfache Übungen durchführen. Starte schulterbreit, stell ein Bein nach vorne, rotiere es nach innen ungefähr 30-45 Grad, versuch die Ferse bis zum kleinen Fuß sehr am Boden zu lassen und kipp ganz sachte über dein Sprunggelenk drüber. 5 bis 10 Wiederholungen. Beinwechsel. Dann stell deine Beine weiter. Verlagere dein Gewicht komplett auf einen Fuß. Wirklich das Gewicht hier rüber. Und kipp ihn nach innen zum Boden. Nach innen zum Boden. Hier ist nicht so viel Bewegungsausmaß möglich wie nach außen. Dann wechsel. Für die nächste Übung, stell ein Bein zurück, lass immer den ganzen Fuß auf den Boden und bring jetzt dein Knie nach vorne. Du solltest hier hinten hoch die Wade in Dehnung spüren, kannst ganz leicht reinwippen oder tief halten, lösen, tief halten, lösen. Wichtig, halte immer die Ferse am Boden. Für diese Übung stellst du einen Fuß nach hinten, am besten ohne Schuhe, dass du die Zehen nach hinten schauen lassen kannst. Und wenn du deinen Fuß so aufstellst, spürst du jetzt schon den ganzen Span, Schienbein hoch, eine ganz gute Dehnung. Und nun einfach ganz leicht ein bisschen reinwippen. Du kannst hierbei auch die Ferse mal weiter nach außen nehmen. Oder weiter nach innen drehen. Gerade halten. Um die Beweglichkeit in deinem Sprunggelenk zu testen, geh mit einem Fuß an die Wand, berühre mit dem Knie die Wand, schaffst du es, geh ein Stück weg. Schaffst du es, geh ein Stück weg. Führ das so lange aus, bis du es nicht mehr schaffst. Geh dann zur letzten Stelle, wo du es geschafft hast, versuch die Wand zu berühren, zu lösen. Berühren, zu lösen. Auch hier die Möglichkeit, eher Richtung kleiner Fußzeh zu ziehen. Oder dann eher Richtung großen Fußzeh zu ziehen. Sieht dann folgendermaßen aus. Zur Mitte. Eher zum kleinen Fußzeh. Oder zum großen Fußzeh.